Wasser. Wir können desinfiziertes Wasser machen. Für das brauchen wir Desinfektionsmittel. Haben wir nicht. Oder wir können halb so viel Wasser machen, gefiltertes Wasser aus einem Blasenfisch. Das machen wir jetzt einfach. Weil, ja, wir brauchen Wasser. Und zwar mehr als Essen. That's the problem. Das Gute, wenn man natürlich im anderen Modus spielt, wo man keinen Hunger und keinen Durst hat, man macht das Ökosystem nicht kaputt. Aber, wie soll ich sagen? Shit happens, oder? Wir jetzt einfach mal unsere ganze Energie für das da aufbrauchen. Also, das Ding da braucht immer Energie, das kennt ihr da oben. Wir haben 42 von 75. Unsere drei selbst aufladenden 25 Energiebatterien sind das da hier. Die laden sich mit der Zeit wieder auf, wenn ihr seht, 44. Und wir können das einfach brauchen, solange wir wollen. Das ist, damit man halt einen Start hat. Weißt du, schwer, voll dämlich. Könntest du ja gar nicht machen. Aber ja, ich frage mich, woher bekomme ich Magnesium? Also wir können O2-Flaschen machen, wir können Schwimmflossen machen. Das werden wir alles irgendwann noch machen. Wir können Rohr machen. Für Luft von der Oberfläche. Wasserdichte Lagerbehälter, wo wir ins Wasser platzieren können. Was piepst du dagegen rum? Also abgesehen davon, dass ich da mal das Ding nehme. Hey, es wird langsam wieder Tag. Und es hat ein Planet, vielleicht? Und ein Mond, maybe? Und dort oben hat es Flugviecher. Ich frage mich, ob man die irgendwann noch mal abholen kann. Vor allem, wenn ihr vielleicht wisst, also ich meine, es muss nicht zwingend sein, oder? Aber meistens ist es so, wenn irgendwas fliegt, wie das Zeug da, was mit meiner Stimme passiert hat, fliegt. Wenn irgendwas fliegt, dann gibt es auch Land in der Nähe meistens, weil die sind ziemlich sicher Segler, so wie es aussieht, die segeln nämlich. Das heißt, die startet von hoch oben und gehen auf Fischjagd und gehen dann wieder zurück ans Land. Und nein, das zählt nicht, das ist nämlich nicht immer da. Ja. Das heißt, irgendwo ist vielleicht Land. Maybe. Wir machen das jetzt mal auf die Suche nach. Was brauchen wir? Wir brauchen irgendwas, und ich vergessen habe, was es ist. Ey, wenn du gerade da noch kommst, nehme ich dich gerne in die Hand. Genau. Wie. Ah, ich glaube, das war, wenn man 1, 2, 3 und so. Oder? Wie du nicht Zeug in meine Hotbar? That confuses me. Ja, vielleicht sollte ich nicht unter Wasser das machen. Und ja, das sieht voll dämlich aus. Ich weiß nicht, wie ich Zeug in meine Hotbar tue und das finde ich dann raus, wenn es so weit ist. Wir sammeln jetzt noch ein bisschen Zeug. Zum Beispiel das. Oder das. Das ist nämlich alles Titan. Und das respawnt. Was sehr gut ist, wenn haben wir immer. Mein Inventar ist voll. Super. Was macht der da? Ah nein, der ist normalerweise schon da. Okay. Ich habe nicht gesagt. Nein, nicht gesagt. Ich rede mit mir selber. Ich rede sowieso mit mir selber. Ich bin ein Let's Player. Let's Player redet immer mit sich selber. God damn it, ja. Ist gut. Luft. Da. Mach. Happa, happa. Am Anfang ist das Spiel halt vor allem, wir gehen da rauf, machen Zeug, gehen wieder auf die Jagd. Das ladet sich währenddessen einigermaßen auf. Machen wir es da? Da, da. Uran, holy shit. Was können wir denn alles machen? Titan, Titanbarre, Silikonglas, Magnesium. Salzvorkommen. Wir brauchen Salz. Stimmt, wir brauchen Salz für Magnesium. Ja, ich weiß ungefähr, wo wir Salz herbekommen. Ungefähr. Und wir machen mal noch ein bisschen Titan. Eisernes Metallschrott, wie wir noch gesehen. Geht Eis Titan. Geht 4 Titan. Was sehr praktisch ist. Und 2 Titan geben ein Titanbarre. Ich muss gerne mal schauen, wie unser Inventar aussieht. Ziemlich voll. Ich glaube, ich mache Titanbarre. Und wir könnten mal was essen, trinken. Und vielleicht essen auch. Ah, stimmt. Die sollten nicht alle aufs Mal kochen, weil sie werden alt. Und glibberig. Und schlecht. Naja, man lernt nie aus. He? Übrigens, man kann auch Zeug einfach in der Gegend rumliegen lassen. Und wir haben sogar ein Storage-Ding, das habe ich voll vergessen. Ich darf einfach mal Zeit. Ah, ich hab gedacht, ja, wenn man noch sagen, dass ich jetzt das alles muss quasi überziehen. Ich kann mit Rechtsklick kann man es einfach überschmeißen. Einfach mal alles, was man nicht braucht. Das brauchen wir. Leuchtfackeln brauchen wir vielleicht auch. Quarz und Kupfer brauchen wir nicht. Und es ist voll. Passiert. Okay. Gut, wir begeben uns jetzt auf die Suche nach Salz. Weil wir brauchen Salz für Magnesium. Salz ist so eine Sache. Manchmal findet man es, manchmal nicht. Das ist übrigens ein Ei. Von einem. Ich weiß gar nicht, von was. Ich glaube, von einem von diesen kleinen Fischli. Man kann am Schluss auch Aquarien machen. Die sind voll cool. Aber für das müssen wir noch ein bisschen arbeiten. Also das ist noch nicht gerade etwas, was wir gerade machen können. Ich glaube, ich gehe nicht in die Richtung von dem verseuchten atomaren Wrack. Ich frage mich sowieso, wie funktioniert das so ein Quantumantrieb? Oh. Das. Nein, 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 nein. Nein, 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 du willst das gar nicht. Autsch. Okay. Ja, dann explodier du halt. Oh. Oh, ich hab's überlebt. Wir haben zweimal Okay. Das Crusher-Eye. Also, ich weiß gar nicht, wie die heißt. Emergency. Oh. 10 seconds of oxygen Ja, ist remaining. Okay, ist okay, ist okay, ist okay. Also, wenn ihr seht, das sind einfach so Homing Missiles eigentlich. Holy shit, beherrscht dich mal. Das bin übrigens nicht ich gewesen, wo das am Rumhusten war. Dann noch ein Glas mitnehmen. Also eigentlich Quarz, wo man nicht zu Glas kann machen. Ich muss mehr auf mein Oxygen achten. Da schwimme ich nicht durch. Das schaffe ich nicht, bevor ich verrecke. Wenn jetzt schon ein Oxygen Tank. Oh Gott. Okay. Also meine Artikulation heute ist nicht wirklich optimal. Schauen wir mal. Was brauchen wir für einen Oxygen Tank? Glas und Titan. Nice. Sollte man praktisch alles haben. Wie viel? Ich glaube, 1 Glas, 2 Titan ist die. Nee, mal schauen. 1 Glas, 2 Titan. Und, wie es der Zufall will, haben wir genug Titan. Machen wir mal 3 Flaschen. Ups. I'm sorry. Und wir haben zum Glück auch genug Energie. Moment. Glas braucht 2 Quarz. Natürlich. Wie soll es so anders sein? Gut. Einmal Glas. Ich finde es eigentlich noch eine coole Idee, dass man quasi alles von Energie abhängig macht. Was kann man sonst noch machen? Ein Rohr. Also das Rohr brauche ich jetzt nicht. Ein O2-Tank schon eh haben. Und nochmal eine. Dankeschön. Jetzt haben wir Luft, wo wir können. Moment. Es will unter Wasser bleiben. Ah, ich könnte sagen, hey, ich habe doch 3 gemacht, aber einer ist da in unserem Anzugsding drin. Der Rest, ja, ich weiß, für was es für ein Ei ist. Ah! Okay, also ich kann nur bestimmte Sachen in meine Hotbar tun. Zum Beispiel das Viech. Oder das Viech. Esse nicht. Was ich ein bisschen schade finde eigentlich. Okay, wir haben das. Jetzt brauchen wir nur noch Glas. Mann. Ich schaff's irgendwie nicht, nicht Escape zu drücken. Dort ist das Ding, also gehen wir in die andere Richtung. Ich habe nämlich keine Lust, an einer Strahlenkrankheit zu sterben. Ah, es ist so viel schöner, wenn man endlich mal kann rumschwimmen kann, ohne Angst zu haben, dass man sofort versauft. Und wenn ihr seht, seht ihr nichts. Also fast nichts jedenfalls. Es ist schon ziemlich leer da. Das muss man schon sagen. Es wird noch cooler. Wir werden noch in die Tiefen vorstoßen. Wir sind irgendwo da hinten. Okay. Du machst interessante Geräusche, Kollege. Sehr interessante Geräusche. Wir sind aber auf der Suche nach Salz. Salz könnte irgendwo da drinnen sein. Das Problem ist, in diesen Wäldern dort hinten, die wir gerade vorne kurz gesehen haben, hat es zwar Salz, soweit ich weiß, aber leider auch Raubtiere. Und ja, das Problem mit Raubtieren ist, sie greifen dem an. Was für ein Wunder. Sie haben keine natürliche Angst vor Menschen. Ah, nein, wir haben Salz. Salz. Soll jetzt mal wieder auftauchen. Vielleicht hat es da unten noch mehr Salz. Wir können jetzt dann gerade mal kurz schauen. Und zuerst auftauchen. Das Ding da ist ein Fisch mit Gasmaske. Das hat seine Gründe, weil das Ding. Ja. Das Ding macht so Gaswolken, die einem schadet. Ist sehr ungeil. Stop it! Ich bin nicht dein Feind. Ich bin Freund, meistens jedenfalls. Holy shit, hau ab. Oh. Oh. Der kann ja hure gut zielen. Also eigentlich nicht, aber ich meine, für das, dass das Zeug einfach aus seinem Arsch rauskommt, eigentlich schon. Ja, er kommt mit Titan. Ich hätte ja gern noch ein bisschen Luft jetzt gerade wieder. Oh. Kann ich nicht mich schneller vorbewegen? Doch, kann ich. Weil ich möchte gern ungern sterben. Das ist auch cool, dass man sich so fortbewegen kann. Ja, in die Decke vor allem. Steig auf. Ich glaube, ich brauche mehr als Eissalz für so ein Schweißgerät. Ein Scheißgerät. Okay, wir können jetzt einfach mal da weiter hinten. Ich finde noch mehr da hinten irgendwas. Könnte sein. Zum Glück ist alles noch hell. Es wird ja ziemlich schnell ziemlich dunkel unter Wasser, aber da zum Glück noch nicht. Oh Gott. What ist das gewesen? Wow, da haben wir einen Haufen Zeug, die wir können scannen. Das sieht unten aus wie Salz. Da geht es schon ziemlich weit runter. Da will ich eigentlich noch gar nicht sein. Aber Salz. Wir brauchen Salz. Das sind jetzt noch mehr Salz. Und dort hat's. Oh. Feind. Feind in Sicht. Der Sandsturm, Max Sandsturm, Sturm. Oder so. Swaggy Max Swag Pants. Oh, die Viecher dort unten muss ich auch noch zeigen. Also das dort ist ein Feind und das dort hinten ist ein Feind. Der ist eigentlich friedlich, aber verteidigt sich halt. Können wir bitte auftauchen? Dankeschön. Puh. Gut. Wir haben jetzt zwei Salz. Ich würde gerne noch das dritte Salz dort näher und das vierte, aber ich habe Angst, dass das Viech mich killt. Du willst gar nicht von mir. Hau ab. Ich will nur das Salz. Ist gut? Ich nehme mal den in die Hand. Kannst du nicht irgendwie? Der hat jetzt nochmal eine. Oh Gott. Komm schon, Salz. Oh, komm schon. Und. Ha. Hui. Okay. Also, was da gerade unten gestanden ist, das. Wow. Ich hoffe, die haben sich jetzt nicht. Ich hoffe, die haben sich gegenseitig gejagt. Nicht mich. Hau ab. Hau ab. Das ist der Grund, warum wir noch nicht ins Tiefe wollen. Weil wir einfach noch keine Chance haben gegen die Viecher. Ja, irgendwann haben wir eine Chance gegen die Viecher, aber momentan definitiv noch nicht. Und es wird langsam Nacht. In der Nacht wird die auch nicht dort unten sein. Wir haben zwei Salz. Ob das sich langt? Vielleicht brauchen wir vier. Ich habe dort hinten etwas gesehen. Ich weiß aber nicht, was.